15 Düfte, die sich für Städtetrips und Reisen ideal eignen. 1. Gillesander Sun. Sommerlich, fruchtig und sonnig. 2. CK1. Fruchtig, frisch und unisex. 3. Mont Blanc Explorer. Abenteuerlich, holzig und modern. 4. Tom Ford Nioli Portofino. Mediterran, frisch und belebend. 5. Davidoff Cool Water Intense. Aquatisch, frisch und männlich. Für weitere Tipps einfach folgen.